Erich Mühsam, Wiegenlied Still, mein armes Söhnchen, sei still, Weine mich nicht um ein bisschen Verstand, Weißt ja noch nichts vom Vaterland, Dass es dein Leben einst haben will. Sollst fürs Vaterland stechen und schießen, Sollst dein Blut in den Acker gießen, Wenn es der Kaiser befiehlt und will. Still, mein Söhnchen, sei still, Trink, mein Söhnchen, von meiner Brust, Trink, dann wirst du ein starker Held, Ziehst mit den anderen hinaus ins Feld, Vater hat auch hinausgemusst, Vater ward wie der Willen und Hoffen Von einer Kugel ins Herz getroffen. Aus ist nun seine und meine Lust, Trink von der Mutterbrust. Freu dich, goldiges Söhnchen, und lach, Bist du ein Mann einst, kräftig und groß, Wirst du das Lachen von selber los. Fröhlich bleibt nur, wie er krank ist und schwach, Vater war lustig, ich hab ihn verloren, Hab dann dich unter Schmerzen geboren, Hörst darum ewig mein bitteres Ach. Freu dich, Söhnchen, und lach. Schlaf, mein süßes Söhnchen, O Schlaf, Weißt ja noch nichts von Unheil und Not, Weißt nichts von Vaters Heldentod, Als ihn die bleierne Kugel traf. Früh genug wird der Krieg und der Schrecken Dich zum ewigen Schlummer wecken, Friede, behüt meines Kindes Schlaf, Schlaf, mein Söhnchen, O Schlaf. Schlaf, mein Söhnchen, Schlaf, mein Söhnchen,